In diesem Video sprechen wir einmal über das Marketing für deinen Online-Kurs und welche Plattformen für dich genau richtig sind. Welche Plattformen für dich genau richtig sind, ja, das kannst nur du beantworten, ne? Jeder Kurs ist anders, jeder Kurs hat ein anderes Thema, jeder Kurs hat eine andere Zielgruppe und jede Zielgruppe ist woanders online. Ja, das kann von TikTok über YouTube, Instagram, Facebook oder Twitter gehen, um ein paar zu nennen. Es gibt garantiert noch viele weitere, wo sich die Leute online aufhalten, aber das sind so mit die größten, ne? Und an dieser Stelle würde ich einfach mal gucken, wo finde ich meine Zielgruppe? Wenn du auf diese Plattform gehst, kannst du immer irgendwie suchen und da kannst du immer gucken, wo die Leute sind, die du brauchst. Also wer könnte deinen Online-Kurs schöner wohnen? Ich sage jetzt einfach mal schöner wohnen. Wo könnten die Leute sein und wem kann ich den verkaufen? Ich tippe einfach mal aus dem Bauch heraus auf Pinterest, weil dort wird viel gepinnt, gerade solche Sachen, ne? Wie wohnt man schöner oder schöne Ideen oder DIY-Ideen. Also da werden sich die Leute aufhalten, die meinen Kurs gut finden. Und vielleicht sind die auch noch auf Instagram, weil auch da ist es so, man postet mal eben schnell ein Bild und wer richtig schön dekorieren und wohnen kann, ja, warum soll er da nicht seine Erfolge, seine ja, darstellen, was er gerne macht. Also ich denke mal, die werden da auf diesen Plattformen sich tümmeln. Vielleicht gibt es auch auf YouTube Videos und die wiederum werden oft angeguckt und von Leuten kommentiert und die kommentieren, das ist wiederum deine Zielgruppe, ne? Also nicht vertun, deine Zielgruppe ist nicht unbedingt der Inhalte postet, sondern das ist der die Inhalte konsumiert. Deswegen ganz wichtig, dass du immer nach denen guckst, die demjenigen folgen. Ja? Also wenn du auf Instagram bist und du hast jemanden gefunden, der dekoriert und DIYs erstellt und was auch immer, dann sind seine Follower deine mögliche Zielgruppe und das sind die, mit denen du interagieren solltest. Ich weiß, das ist viel Arbeit. Ist es wirklich? Deswegen, auch hier gilt, beschränke dich auf eine Plattform. Wenn du sagst, du erstellst gerne mal eben ein Foto und lädst das zu Instagram hoch, weil du so viel und so schöne Sachen dekorierst, wir bleiben jetzt immer bei diesem Kursthema, ne? Dann nimm Instagram, ne? Weil es schnell erstellt. Du kannst mal eben mit den Menschen in Kontakt treten. Du kannst vielleicht mit denen schreiben, direkte Nachrichten verschicken. Ich werde noch ein paar Sachen dazu erzählen. Aber dazu gehen wir jetzt einmal an den Computer. Okay, ich habe mir jetzt mal 2 Profile rausgesucht. Einmal das von der Caroline Preuß, weil wir über die schon besprochen haben, als wir uns die Kursnamen angeguckt haben. Und ich fand, sie hat richtig tolle Kursnamen sich ausgedacht mit Planbar, Sichtbar und Erfolgskurs 2.0 und Pintelligent Bloggen. Ja, fand ich richtig gute Kursnamen. Deswegen bin ich mal hier auf ihr Instagram-Profil gegangen. Und was ich hier so toll finde, ist zum einen die Einheitlichkeit, die dahinter steckt. Ne? Also es ist alles so ein bisschen rosa, gelb, weiß, also sieht richtig gut aus. Ne? Und zum anderen sind die Posts, die sie hier bietet, nicht nur einfache, ja, wie soll ich das sagen, so kleine Bildchen, die so nichts sagen sind und keine Informationen geben, sondern jeder Post hier hat Infos für mich. Ja? Also wenn ich jetzt hier mal draufklicke, 3 Beispiele für einen guten Kursnamen, dann steht nicht nur hier in dieser Caption richtig viel Info drin, ja, natürlich mit den Hashtags und so weiter, aber ich kriege hier Informationen, ne? Verwende eine einfache Schreibweise, die jeder versteht, sondern ich kriege das Ganze auch noch in Bildern dargestellt. Ne? Also 3 Regeln für einen guten Kursnamen, Verständlichkeit, einfache Schreibweise, eindeutige Begriffe und die nimmt sie auch hier in ihrer Caption, listet sie das alles nochmal auf. Ne? Kursname sollte kurz, prägnant und leicht verständlich sein, ne? Also Verständlichkeit. Verwende eine einfache Schreibweise, die jeder versteht, also einfache Schreibweise und benutze eindeutige Begriffe, bei denen der Sinn sofort klar wird, also eindeutige Begriffe. Also du siehst, das, was sie hier auf ihren Bildern schreibt, fügt sie nochmal anders gesagt in ihrer Caption ein. Und jetzt geht es weiter hier, Beispiele. Ja, von ihren Teilnehmern an ihrem Erfolgskurs. Achtung, ne, das ist so indirekte Werbung. Ne? Also sie sagt jetzt hier, das sind so ein paar Kundenbewertungen, beziehungsweise noch nicht mal wirklich Bewertungen, einfach nur, was die Leute
gemacht haben. Eine Erfolgskursteilnehmerin hat den Kursnamen Chinesisch lernen leicht gemacht genommen. Ja, wie wir wissen, ist das okay, aber nicht unbedingt so super ansprechend. Sie hat hier noch bessere, nämlich zum Beispiel informiert finanziert. Informiert finanziert, ja, das interessiert mich schon eher. Also aus dem Kursnamen kann ich mir jetzt schon vorstellen, es geht wahrscheinlich um Hauskauf, ne? Dass ich mich vorher informieren soll. Aber wenn ich das nicht weiß, dann kann ich mir den Untertitel durchlesen und dann weiß ich es. Der Online-Kurs für die Finanzierung deines Wohntraums oder eben Wohnraums. Ne? Noch ein Wortspiel mit drin. Super Kurstitel, würde ich sagen. Beispiel 3 ist rundum nachhaltig. Nachhaltigkeit ist immer, ja, das ist immer in aller Munde. Ne? Finde ich erstmal gut, nachhaltig ist super, also irgendwas aufbewahren und wiederverwenden und keine Ahnung, finde ich erstmal super. Darunter dann der Minimalismuskurs für dein ganzes Leben. Super, interessiert mich, gehe ich hin. Schöne Kursnamen. Aber sie hat auch gleichzeitig hier Werbung gemacht, nicht nur mir einen Mehrwert gegeben, indem sie mir Ideen für einen Kursnamen gegeben hat, sondern sie hat auch gleichzeitig Mehrwert gegeben und Werbung für sich gemacht, nämlich für ihren Erfolgskurs, ohne irgendwo einen Link zu hinterlassen, ohne das in irgendeiner Art und Weise anzusprechen. Ich habe nur gesagt, beim mein Online-Kurs, da ist das so, ne, da hat die Erfolgskursteilnehmerin hat eben den und den Kursnamen. Super, toller Inhalt, tolle Idee dahinter und ich werde neugierig und schaue mir vielleicht ihren Erfolgskurs an, vielleicht indem ich hier über Linktree gucke, ja. Also kann sein. Wir können noch mal gucken, ob das woanders auch so ist. Du kannst ewig auf den perfekten Moment warten oder heute loslegen. 905 Leute geben ein Herzchen dafür, 137 kommentieren. Was gibt sie mir denn? Also erstmal ist das nur ein Post. Wenn du auf den perfekten Zeitpunkt wartest, um endlich deine Vision zu verwirklichen, dann wirst du ewig warten. Jo, okay, stimmt. Für was entscheidest du dich? Endlich loslegen und den ersten Schritt gehen oder 2 lieber doch warten? Hier würde ich sagen, gibt es keine Werbung. Ja, es ist nur so eine Aufforderung, so eine indirekte wieder. Ne? Also wenn überhaupt Werbung dahinter steckt, dann ist es eine indirekte Werbung. Die ist klasse gemacht. Und auf jeden Fall, viele Leute kommentieren. Wahrscheinlich klicken auch viele hier auf ihren Linktree-Link und da werden sie auch früher oder später ihre Online-Kurse finden. Und wenn sie das tun, ja, ist die halbe Miete. Ne? Also Caroline gibt viel umsonst. Man kann gucken, man kann lesen, man kann sich Podcasts anhören. Also ja, warum nicht weiter einsteigen, tiefer reingehen, mal gucken, was sie noch anzubieten hat. So ganz nebenbei. Ja? Und so kannst du das für deinen Online-Kurs auch machen. Also würden wir jetzt Wohnträume, unseren Wohnkurs bewerben, dann würde man vielleicht wirklich so kleine Fotos, ja, vielleicht von irgendwas, von irgendwelchen Lampen machen, die irgendwo stehen und einfach nur gucken, wie sieht die Stimmung aus, ne? Und würde da schnell ein Foto von machen, ne? Oder ja, es gibt ja vieles, ne? Oder vielleicht so ein kleines Arrangement, was man aus dem Tisch gestellt hat. Das symbolisiert Gemütlichkeit. Foto davon machen und bei Instagram reinstellen und dann fragen, ne? Wie macht ihr das? Wie findet ihr das? Indirekte Werbung, ohne zu schreien, hier, ich habe was zu verkaufen, sondern ganz indirekt, indem man einen Mehrwert gibt. Der Punkt lautet immer Mehrwert. So, und jetzt gehe ich nochmal auf YouTube. Als zweites Beispiel habe ich mir hier nochmal die Videoschool rausgesucht. Den Phil haben wir uns schon mal angeschaut. Phil Ebener, englischsprachig, aber das Prinzip ist dasselbe. Wenn ich hier auf Videos klicke, habe ich eigentlich bei jedem Video einen Link zu Udemy drin. Also hier oben in seiner Leiste sagt er Free One Month Trial. Schon mal super, ne? Ich kriege schon mal was kostenlos, also könnte man schon mal hin. Und hier sind die ganzen Social Media Plattformen, die er mir anzubieten hat. Allen voran Udemy. Also, sein Motto lautet, wenn ich Udemy Traffic sende, schicken die mir Verkäufe. Und das funktioniert bei ihm super doll. Also super im Sinne von ungefähr zwischen 30.000 und 40.000 Dollar im Monat. Ja, okay, ich sag da nicht mehr zu. Es stimmt, ja, man sieht live, wie er da rumscrollt, deswegen für alle Skeptiker, doch, es ist richtig, es ist auch korrekt und wie macht er das? Das ist die Frage, ne? Und kannst du das auch? Ja, kannst du das auch? Das können wir uns jetzt anschauen, indem wir einfach mal hier ein Video aufrufen. Ich hoffe, dass da jetzt was drin ist. Er gibt ein Videotutorial, er gibt einen Mehrwert, damit genauso wie die Caroline auch, ne? Es ist ein Mehrwert. Und da drin ist dann immer
einen Link zu einem Kurs, in dem Fall hier zu seinem eigenen, aber er hat auch ganz viele zu Udemy, ne? Ich werde noch mal einmal woanders drauf klicken und schauen, ob irgendwo auch noch ein Link zu Udemy, ja, wann immer man das zeigen will, weiß man ja, was passiert. Man findet genau das Video nicht. Aber vom Prinzip her bewirbt er eigentlich immer Udemy, ne? Oder fast immer, wie wir hier sehen. Also, nochmal gucken. Okay, ich gebe es auf. Also, es ist auf jeden Fall so, du kannst dich ja davon überzeugen. Ganz viele Videos zeigen auf Udemy, auf Kurse bei Udemy. Also die Idee ist, ich gebe ein Tutorial, ich zeige etwas richtig Gutes, was mit ganz viel Mehrwert und sage dann, okay, wenn du weitere Informationen haben möchtest, dann bitte klick da und du wirst weitergeleitet zu meinem Kurs, zu meinem Newsletter, zu meinem kostenlosen Kurs und gebe dir noch richtig Mehrwert. Im Prinzip machen wir seit fast 28 Tagen nichts anderes. Ne? Ich hoffe, dir mit dieser 28-Tage-Challenge unglaublichen Mehrwert zu bieten. Ich hoffe auch gleichzeitig, dass du den Link unter diesem Video nutzt und dich für den Kurs einschreibst, damit du dir die Materialien, die ich hier nicht posten kann, noch runterladen kannst. Und dann hoffe ich natürlich auch, dass ich dich wiedersehe, ne? Dass wir uns in einem Kurs vielleicht mal sehen oder dass du einfach weitermachst hier. Wenn nicht, ist es auch überhaupt kein Problem. Ne? Dann hoffe ich einfach nur, du behältst mich in guter Erinnerung. Aber letztendlich möchte ich dir hier einen enormen Mehrwert bieten, eine Idee zum Mitmachen bieten. Ne? Und das ist egal auf welcher Plattform, ob das jetzt YouTube ist, ob das Instagram ist, ob das Pinterest ist. Bei anderen ist es ein bisschen schwieriger, wie Facebook. Da postest du was und es geht immer schnell nach unten. Ne? Diese ganzen Posts, die rutschen nach unten durch und meistens habe ich die gar nicht gesehen. Deswegen ist das meiner Meinung nach nicht der Idealfall. Ne? Klar, man kann auch runterscrollen, aber wer macht das? Da mache ich das schon eher bei Instagram. Aber das bleibt ja jedem selber überlassen, ne? Wo du dich am wohlsten fühlst, ist genau die richtige Plattform. Mal kurz vergleichen hier auf Twitter, Ex-Präsident Trump hatte 80 Millionen Follower, bevor sie den Account gesperrt haben. Super, ne? Ich meine, schneller kann ich die Menschen nicht erreichen. Ich hinterlasse ein paar Zeilen und ob die jetzt sinnvoll sind oder nicht, darum geht es nicht. Aber ich habe die immer wieder an mich erinnert, ne? Das ist natürlich die ganz tolle Form des Marketings oder des schnellen Marketings. Twitter ist ja eigentlich nur dafür gedacht, dass man mal eben so kleine, kurze Sätze raushaut. Ne? Ob man da den Mehrwert bieten kann, gerade für einen Online-Kurs, naja, das bezweifle ich jetzt mal. Aber Trump wollte ja auch keine Online-Kurse verkaufen. Ne? Wenn du das jetzt machen möchtest, ja, dann such dir wieder eine Plattform aus, wo du dich wohlfühlst, ne? Wo du gerne bist, wo du gerne kommentierst, wo du gerne mit anderen in Kontakt trittst. Das kann YouTube sein. Aber du weißt, YouTube ist nicht so ganz einfach, da muss man immer wieder Videos aufnehmen. Das kann aber auch Instagram und Co. sein, ist völlig egal. Wo immer du dich wohlfühlst, geh da hin und versuch da mit Menschen in Kontakt zu treten und ihnen einen Mehrwert anzubieten und Informationen indirekt über dein Produkt zu bieten. Ja, und dann hoffe ich, ich sehe dich im nächsten Video im Endspurt für die 28-Tage-Challenge. Bis dahin, vergiss nicht, den Kanal zu abonnieren, die kleine Glocke anzuklicken, damit du benachrichtigt wirst, wann immer ich ein neues Video poste und lass mir einen Daumen nach oben da. Bis morgen. Tschüss.